Hallo Leute und herzlich willkommen. Ich unboxe heute 4 Masken, 2 Papa-Masken, 2 Ghoul-Masken zeige ich euch heute. Die Videos wurden zu unterschiedlichen Zeiten aufgenommen und jetzt an meinem Geburtstag ist endlich das Paket von Backstreet Merch angekommen. 3 bis 8 Tage soll der Versand dauern, das hat jetzt 11 gedauert. Aber man hat mir angeboten, einen Ersatz zu schicken. Vielleicht komme ich ja darauf hin. Zurück, nein Spaß, ich habe das jetzt hier, ich mache das auf. Hier haben wir jetzt die Nameless Ghoul Maske, die offizielle von Trick or Treat Studios. Versand wie gesagt durch Backstreet Merch. Die war recht billig und deswegen habe ich gedacht, da schlage ich zu. Ist ein offizielles Produkt. Und das ist die Nameless Ghoul Maske aus der Papa 2 Ära, also Infestissumam. Ich werde mir wahrscheinlich trotzdem eine zweite bestellen, wenn es klappt, um die dann weiß anzumalen, wie zur späten Opus-Zeit. Lehrerkleidung. Definitiv das, was ich bestellt habe, drin. Ja, hier. Wie immer schön mit so einem Dingsbums-Dingens da oben. Ich meine, es ist genau das, was man erwartet. Gummi dran, das ist recht stabil, tief gezogen aus Plastik. Eigentlich schön stabil. Ob die Form jetzt 100%ig akkurat ist, weiß ich nicht. Passt definitiv. Ja, ich meine für das Geld, 15 € glaube ich waren das jetzt, ist das nicht schlecht. Kommen wir direkt zur zweiten Maske, die ich unboxen werde. Beziehungsweise werde ich nicht unboxen, weil die habe ich schon ausgepackt. Die war in so einem kleinen Umschlag verpackt, also nicht in der Box, sondern in einem Umschlag. Und es ist eine Meliora Ghoul Maske. Und zwar nicht die offizielle von Trick or Treat Studios, sondern ein Rip-Off von Wish für 10 $. Ich muss sagen, es gab ja zur Popestar Tour konnte man diese Latex Ghoul Masken kaufen, die haben 25 gekostet und die sahen wesentlich schrecklicher aus als das, was wir hier für 10 $ kriegen. Das ist nicht abgeformt von der TOTS Maske, soweit ich das beurteilen kann. Sondern das ist halt wirklich, das hat irgendjemand modelliert in China oder so und dann gießen die es aus Latex und ich finde, das sieht aus dem richtigen Blickwinkel sieht die eigentlich ziemlich gut aus, für das Geld zumindest. Angezogen eher nicht so. Also ich würde sagen, für ein billiges Cosplay oder für ein Halloween-Kostüm oder um sie einfach ins Regal zu stellen, reicht die auf jeden Fall. Ich finde, dafür sieht die echt gut aus. Das waren meine 2 Masken, die ich jetzt unboxed habe und jetzt seht ihr noch die 2 Papa-Masken, die ich vor einiger Zeit unboxed habe. Heute geht es um erstmal den guten alten Mann hier, ja. Papa Emeritus Nihil. Und zwar die Version des Schauspielers. Es gibt ja mehrere verschiedene Masken oder Gesichtsformen und Gesichtsarten und Make-up-Arten des Papa Nihil oder Zeros. Und das hier ist speziell die vom Schauspieler. Die Maske ist von Mike Cornelone, oder ich weiß nicht, wie man es ausspricht, gemacht auf Instagram. Könnt ihr auf jeden Fall folgen. Der macht einige Masken, nicht nur Ghost-Masken, aber hauptsächlich Ghost-Masken. Ich zeige das nachher alles noch in der Nahaufnahme, aber eben hier die Maske hat Augenbrauen, die Maske hat Haare hinten, nicht schlecht. Hier hinten ist auch die Signatur oder der Stempel oder wie man es nennen will drauf. Eine sehr schöne Maske. Ich würde sagen, er macht das noch nicht so lange, aber für den Zeitraum, für den er Masken macht, macht er sie verdammt gut und deswegen ist das auch eine verdammt geile Maske und ich bin froh, dass ich sie in der Sammlung habe. Mal schauen, ob ich dafür noch eine Mitra basteln kann oder so, weil die Mitra ist ja eigentlich recht aufwendig mit sehr vielen Stickereien drauf und sehr viel aufwendig und Glitzersteinchen und allem. Und er hat mir noch etwas mit auf den Weg gegeben, diese Cardinal Copia Maske. Und ich muss sagen, ich bin sehr beeindruckt. Und es kommt noch besser, er hat noch eine neue Version gemacht. Ich glaube, das ist die V2 von ihm und er hat noch eine V3 gemacht jetzt. Und die sieht auch sehr geil aus. Die Maske ist natürlich noch nicht fertig. Die hat die Koteletten noch nicht, die hat keine Haare.
Die hat keinen Schnauzer. Die Farbe würde ich an den Augen vielleicht noch ein bisschen größer machen und die Augen ausschneiden, weil wenn ich die Maske anhabe, stechen mir die Augen in die Augen. Da ist noch... Also, die Maske ist mir selber ein bisschen zu klein. Ja. Das Video gefallen hat, dann habe ich natürlich noch viele andere Ghost-Masken unboxed, die könnt ihr jetzt hier irgendwo im Bild sehen, dort blende ich die ein. Und dann würde es mich freuen, wenn ihr mein Insta abonniert oder den Insta von Mandomedia und wenn ihr Mandomedia auf YouTube abonniert, falls euch die Videos gefallen. Und bis dahin, bis zum nächsten Mal. Ciao.